Diese Stadt ist eine einzige stinkende Kloake, in der sich die Perversen tummeln. Aber mein Job ist es, ganz tief unten in der Scheiße zu wühlen. Mag ja sein, dass es in dieser Stadt auch noch angenehme und schöne Dinge gibt. Hätten Sie vier Böhmel? Ja, es kam noch ein viertes Mädel. Ein Bericht über den ganzen Quatsch haben, klar? Das kommt durch! Oh, ich hab noch verdammtes Kloake gehabt. Scheiße! Ritzi, pass auf! Ritzi, pass auf! Untertitelung des ZDF für funk, 2017